Der Brooks Pure Flow bringt Abwechslung in dein Läuferleben. Der leichte und natürlich abrollende Laufschuh bietet dir Laufspaß pur. Er hat eine flache Sprengung und weitere Merkmale, die das natürliche Laufen unterstützen. Der Flow ist der Neutralschuh in der Pure Project Familie. Er vereint ein direktes Laufgefühl mit guter Dämpfung. Anatomical Last. Diese Brooks-Technologie bezeichnet den an den Fuß angepassten Leisten. Dieser Aufbau verspricht einem dem Fuß nachempfundene Passform. Im Mittelfußbereich hält das neue Nafband den Fuß sicher und bequem in der richtigen Position. Die umweltfreundliche Bio-Mogo-DNA-Zwischensohle sorgt für ein gutes Laufgefühl und eine hervorragende Dämpfung. Die Omega-Flex-Kerben im Vorfußbereich verbessern die Flexibilität des Schuhs. Der geteilte Zehenbereich fördert laut Hersteller den natürlichen Gleichgewichtssinn des Läufers. Wünschst du dir auf deinen Laufrunden ein direktes Laufgefühl, dann kannst du dies im Brooks Pure Flow erleben. Ob Läuferinnen oder Läufer, bring auch du mit diesem Schuh Abwechslung in deine Laufschuhsammlung. Ihr erhaltet die Pure Project Modelle in eurer Runners Point Filiale oder bestellt sie direkt hier bei uns im Online-Shop unter www.runnerspoint.com